Nadine, wo sind wir hier? Ruhe, Nadine spricht. Berlin-Grünau. Was willst du in Berlin-Grünau? Gewinnen. Gewinnen? Ja. Im Schach, Polo, Heimer, was machst du hier? Vierer-Gig fahren, Doppelvierer. Was heißt Gig? Gig heißt, verstehe ich nicht. Gag. Ja, kann ich Ihnen leider auch nicht sagen. Große Boote. Ach, Boote im Wasser. Rudern, jetzt habe ich es verstanden. Rudern. Und du hast die ehrenvolle Aufgabe, den Jungs ein bisschen den Marsch zu blasen. Ja. Dem zum Beispiel. Und dem. Und dem. Und dem. Wem noch? Hier. Dem noch? Ja, Dünnbein. Dünnbein Olli. Dünnbein Olli, okay. Also. Nein, mach mal, Alter. Einfach nicht. Wir müssen nicht machen, aber wir müssen zusammenschneiden. Jetzt müssen sie rinfallen, ich würde sie auch rauslachen. So, da können wir nicht zufrieden. Was heißt, naja? Hm? Welche Plätze haben deine Jungs belegt? Den ersten und den zweiten. Boah. Zweiter oder erster? Zweiter. Habt ihr jemanden besiegt? Ja. Wen? Schwedboot 1. Nein, die waren kein Tick besser als ihr. Hinter euch war noch so ein Berliner Boot. Das Feuer loslassen müssen. Nadine, zufrieden mit deinen Jungs? Ja. Wirklich? Einigermaßen. Na, die haben sich qualifiziert. Ich glaube, mit der schlechten Zeit hat der Herr Bruck nichts gesagt. Herr Bruck, ich habe 3,15 verstanden, kann das sein? Als Ziel? 3,15 als Ziel? War leicht verfehlt. War drin, aber Olli hat ja auch einen Krebs. Nadine hat versteuert. Ja. Olli hat einen Krebs. Das wäre schon. Welche Zeit seid ihr gefahren? 4,6086. Das ist geringfügig vorbei, oder? Ja. Felix, wer ist daran schuld? Er hat einen Krebs gefahren. Und lange Haare. Und lange Haare. Und er hat lange Haare. Ich hatte einen Kram. Schuld ist nur der einen Schlag vorne anhebt, oder? Nee, ich kenne. Nicht? Das ist eigentlich nur Gene. Ja, dann Steuerfrau? Ja. Steuerfrau und Buchzweier. Naja, aber erstmal, du bist. Ihr könnt es ja im September besser machen. Naja, klar, mit die Schulden, jetzt kannst du die Steuerfrau zugeben, die war zu schwer gewesen. Ich schaff's eh nicht so viel. Aber Jessica war auch zu schwer. Ja, schon ein bisschen aus. Er hat schon einmal benutzt.